Karneval in Venedig. Unter diesem verführerischen Motto findet am 28. Jänner 2017 ab 20 Uhr der Ball des Sozialdemokratischen Wirtschaftsverbandes am Stetten im Saal des Gasthofes zur Rennbahn statt. Freuen Sie sich auf viele Highlights, auf musikalische Unterhaltung vom Feinsten und eine Ballnacht in stimmungsvollem Ambiente mit venezianischem Flair. Karten gibt es bei Malermeister Anton Pöchhacker im Stadtbrauhof am Stetten und im Gasthof zur Rennbahn. Untertitelung des ZDF für funk, 2017